Seit einigen Jahren taucht im Sortiment der Blumengeschäfte im tiefsten Winter eine Topfblume auf, Helleborus niger. Auch in Beeten privater und öffentlicher Gärten sehe ich die Pflanze mittlerweile öfter und staune darüber, dass sie ihre strahlend weißen Blüten im Winter hervorbringt. In diesem Winter habe ich Helleborus niger nun geschenkt bekommen. Wenn ich eine lebende Pflanze mit Wurzeln geschenkt bekomme, berührt es mich, da ich mit der Freude über ihre Blüten zugleich die Verantwortung für ihr zukünftiges Wohlergehen geschenkt bekomme. Schnittblumen berühren mich diesbezüglich nicht. Ihre Vergänglichkeit erwerbe ich zusammen mit der Freude über ihr Erblühen. Helleborus im kleinen Plastiktopf stand nun in meinem Wohnzimmer und erfreute mich mit seinen Blüten. Obgleich das Zimmer nicht übermäßig warm war, war es doch wärmer als draußen. Und nach einigen Tagen ließen alle Stängel nach und die Blütenköpfe hängen. In Panik, dass ich den Ansprüchen der mir unbekannten Pflanze nicht gerecht wurde, goss ich reichlich und stellte sie an einen kühleren Ort, in meine ungeheizte Kammer. Dort richteten sich nach einiger Zeit die meisten Stängel wieder auf. Die ganze Pflanze sah aber schon etwas lädiert aus und ich fürchtete einen weiteren Schwächeanfall. Ich sah ein, dass Helleborus niger kalte Winterluft braucht. Obwohl die Gebrauchsanweisung besagte, dass ich sie ab März ins Freie pflanzen kann, beschloss ich, sie schon jetzt Anfang Januar auszuwildern. Ich wollte die Verantwortung für ihr weiteres Wohlergehen an die Erde und den Regen, an die Sonne und ja sogar an den Schnee abgeben. Letztlich die Verantwortung an die Pflanze selbst zurückgeben. Es ist seltsam, wie ich auf die Tatsache reagierte, dass diese Pflanze Wurzeln hat und damit bestimmte Ansprüche und eine Zukunft. Wie anders wäre mein Verhalten wohl, wenn an allem, was mich umgibt, Wurzeln hingen, welche mich daran erinnerten, dass jedes Ding eine Herkunft und ein zugehöriges Biotop hat. Ein Mobiltelefon mit Wurzeln, eine Plastikflasche mit Wurzeln, ein Stuhl mit Wurzeln, ein Tier mit Wurzeln.